Da steigt der Mond auf den Himmel. Die Katzen im Chor und er liest vor aus der herrlichen Katzenbibel. Ringsum kein Laut und keiner miaut, bis der Mohr sich segnend gehört. Gespenstisch umschließt sie ein schwarzer Kreis und ihren verflochtenen Schwänzen. Sie blicken und nicken und spielen leis bei des Mondes wagen Glänzen. Der Mur steht einsam auf seinem Thron, bringt Augen und Leuten geknistert. Sie mit rechten Augen nicht sehen, doch nie.
nicht fasselst du ganz, du großer Hans, Märchen sind doch nur erfundene Sachen, wie willst du denn die Liebe? Jetzt flink ins Dorf hinein und lädt den Herrn Schulzen nochmals ein. Wie flink er ist! Wo sieh dazu, dass der nicht wie sein Vater wird? Ja, der Gott schenkt ihm die Ich denk's noch, wie der auf der Kanzel hier stand. Der stille Pastor, ich hab ihn gekannt. Die Frau ist auch mal verstorben. Ja, meine Base. Und die war gut. Wie hat der Bub den Wille erworben? Ja, seht, was Gott für Wunder tut. Da stirbt der Müller, Kind.
los allein und setzt das Kindchen mehreren ein. Was sagt ihr, dass das gewählt? Das Kind hat ihm Geschichten oft erzählt. Das hat den alten Mann so froh gemacht. Nun freilich, ich hab sie erst so hoch gebracht. Ihr habt das vor und sie für ihn geführt. Versteht sich. Und dass ich sie nicht verliert, die Mühe, die euch plagte Jahr für Jahr. Wird eure Tochter und der Bub ein Paar. Wer denkt an das? Im Ort weiß keiner, was das Fest heut will. Wozu vorher, dass jeder resoniert? Und dass der Bob noch Topfschei wird. Wieso, wieso? Vater, drin sind schon viele Gäste. Sie ist wohl das Beste für ihn und euch. Was wackelt das Gesicht, das weinen fort? Fällt ich euch ja nicht.
Mit dem Gürgedach.
Was mit dem Buch? Das ist doch nur Spaß. Mit dem dazu und machst denn ja, ich bin schon da. Ja, so, ich versteh, der Mamsell gefällt der schöne Monsieur. Ich kenn mich selbst nicht mehr aus, ich hab ihn lieb und wünsch ihn herbei. Dann kommt er der Prinz, Herr je. Er sieht uns nicht. Die Nas in der Höhe, so recht der liebe Hans guckt in die Luft. Komm, lass ihn am vorbei, wenn er uns nicht ruft. Grüß Gott, du Hans, wieder heim. Ich halte dich nicht auf. Ich weiß, du hast keine Zeit zu verlieren. Ich wollte zur Verlobung nur gratulieren. Ja, schönen Dank. Und hätt noch manches dir zu sagen. In einer Stunde sehen wir uns ja wieder. Nein, nein, ich kann dich so nicht sehen. Schon früh. Bin ich nicht stets allein? Ja, du bist stets so dumm in dich gekehrt. Doch heut muss es was anderes sein. Sag, was dir dein Herz beschwert. Vertrau uns, was ich begab. Da, ich schweig wie das Grab. Das ist alles. Alles. Sonderbar. Es war ein Traum, so hell, so stark, so klar, dass alles bleicht vor diesem Dämmerbild. Time.
rauscht's um mich her. Ich liege am Bach, die Lüfte sind leer und drüben bellen die Hunde. Was hat sie dir denn anvertraut, als sie sich wollte neigen? Das sag's ich nicht, das alles ist so laut und klar. Wir wollen schweigen, schweigen. Ich muss gehen, sonst lass ich noch los. Du machst ja ein Glück so riesengroß. Da muss man nur gratulieren. Na komm, denn jede Tat so klug wie hier, da können so dumme Burschen wie wir nur ihren Sohlen spielen. Gewollt, ich soll reden. Na ja, das dachte ich doch nimmer mehr, dass da so was Dummes dahinter wär. Du warst so thank you.
mit Wellen und Schaum, denkt noch an sie, an mein Mutterl. Sag, Geld, die war schön und so still wie ein Traum, wenn ich bei nicht wieder tun. Lass mich bei dir im Schatten darum. Mutter, du bist so lieb, so lieb.
jetzt erzählen? Wo blieben wir stehen? Wie die Königin in ihr Spieglein gesehen. Thank you.
So bleib doch allein, ich bin so allein.
erzähle von einem schnöden Herrn Baron. Er hat die Bauern sehr gequält, allein die Schafe nahet schon. Halt's Maul, dir geht's aus allem Ton. Also, ihr wisst, die Großen und Reichen, die mit den Folgen fressen weichen, die machen jetzt plötzlich Rübel nur. Schreien und jammern, dass Gott erbarmt über den Kaiser Napoleon, wollen ihn aus dem Namen verlagen. Zu nur zu, wir haben Bestes zu tun. Unser Schweiß verprassen. Ein bäuerisches Lied dazu hören lassen. Zur Tafel ein Tänzel, das haben sie gern. Lasst mit allen uns verbinden, drüben, hier, links in der Runde werden wir jetzt Brüder finden. Jetzt, jetzt endlich ist die Stunde. Wenn alle wir beisammen, stecken wir das Land in Flamme. Mögen die Arme morgens des Mannes. Halt, noch eines hört mich an. Wer wird für uns rings um die Brüder? Wen schicken wir als Boten hinüber? Das muss einer sein, der reden kann. Da gibt's hier nur einen Mann, der Görge. Der Görge stellt sich um nächst im Ort. Der kümmert sich nur um das Wiedertort. Das ist aber der Görge mit. Sein Leben ein anderen Schnitt. Ob er auch will, der Patzke Tropf. Es gibt ein Feuer für jeden Kopf. So rundheraus darf man's ihm nicht sagen. Er hat seine Mucken und Sachen. Aber ein Mittel gibt's doch. Man muss nur recht große Worte machen. Dann fällt er hinein wie die Ratte ins Loch. Harte ist Kirchner so große Pein. Macht jetzt mit denen drin alles rein. Ich wart auf den Görge hier. Als die Franzosen einst gekommen, da war's mit seinem Glücke aus. Man hat ihm alles weggenommen und nur die Tochter blieb zu Haus. Die Tochter von dem Leute Schinkers war doch nicht vielen Schwarz dazu. Denn haben böse Menschen Kinder, so sind sie meist ins Leben. Das ist mir noch nie passiert, ein Lied
grauenvoll und bang, dass nie ein Mensch was Schönes sang, dass so ein Herr sich nicht geniert. Also der Görge. Was ist da zu lachen? Ja, doch der Görge, der ist ja nicht frei. Der hat doch dort ein Bandelei mit der Gertrud. Was mit der Hexerei? Du, was ist mit dem Mädel dort? Weißt du was Klares? Nun, wenn sie nicht. Er ist doch erst 2 Wochen im Ort. Das Mädel Jenun. Das ist was Rares. Jetzt hat sie den Winter ins Haus genommen. Sie soll für die Pfingsten zur Arbeit kommen. Beeil, beeil, komm mir schon. Ja, man spricht so herum. Der Sancha, der Bauernfresser, der Vater, der war so dumm, sich mit den Franzosen herumzuschlagen. Die anderen, die haben sich gut vertragen. Ach, war er von Burg und Hof vertrieben. Er starb. Der Stall war der Brot verblieben. Der Bettelarmen. In jedem Haus wich dem Schuftenkind mal aus. Und dann, eines Nachts, es sind jetzt 3 Jahre, da brennt der Hof und läuft wie Bauer, der mit dem Ding am wildesten war. Ratzkalala, bis auf die Mauer. In Wort eine Stimme, sie hat's gelegt. Was ist? Es kam nie heraus, wer weiß. Doch seit dem Tag, da ist's aus. Jetzt ist sie im Dorf, als die Hexe verschrien. Und mit Geld der Görge. Ja, was nicht gar, der ist mein Schatz. Hinaus, sag ich hinaus, na, das wäre mir nicht solche Leut im Haus. So aus der Sohn ziert die Feiertag. Ich kann mir's ja denken. Geschehen musst du aus Neu-
ist niemand da. Du, Görge. Ja, du bist's. Na denn, grüß Gott. Gibt's was Neues? Das ist alt. Neue Schmach und neuen Spott. Du hast doch heimgezahlt. Ja, der Wirt hat mich gebeten, ich soll zu Pfingsten in Arbeit treten. Pfingsten, ja. Und morgen werden Männlein und Weiblein sich putzen. Gottes Lämmlein werden fromm den Sabbat nutzen. Schneeweiß im Gebet sich baden. Hier nur bleiben wir die Raben. Sie sind nicht zum Festen da. Und was die zu feiern haben, kümmert uns. Und sag doch, sag, was sie dir getan. Was sie mir, so schau mich doch an. Zell und dein Leib und Seele, ein geschöpftes Wort erfüllt. Bin dich voll, ein Wanst, ein Säufer, das bin ich, ein Stückchen Geiger, und dazu noch eine Kehle. Spät dich nicht. Ich kann's nicht hören. Blickst du tiefer in mein Leben? Dieses Bodenkleben, diese schmutzige Gewirre, diese heimatlose Irre, stets dasselbe, stets das Gleiche, meine arme Bettelleiche. Schlepp ich mich entseelt und bloß, und der Herr, der ist groß. Lass uns beten, beten ihn, uns in seine Gnade lachen, aufgeregt, aufnehmet, noch begnaden. Oh.
Und ein Lumpenmädel kauert daneben.
lustig, Kind, das ist das Leben. Ins Gesicht, mir glaubt es nicht. Einen Stein noch schleppen kann, der Wein und sie
es nicht, dann lass dir sagen, die musst du aus dem Kopf geschlagen. Er taucht. Einst hebst und willst dich tiefer nur in
Vertraut, da kommt
halt aus, mein Sinn, halt aus. Für mich, in die dunkle Ferne, verlassen da deine ganze Welt. Das Einzige, was dich auf Erden hält. Vielleicht, vielleicht in den Tod. Ja, Feierabend ist's, der Tag ist aus.
mein treues Herz. Du gehst und halt mit mir mit meinem Weib. Was die mir folgst, noch von mir, mit herrlichen Künstlern ganz dein Heim, ich weiß, da ich nicht sei, du bist ungewohnt, und bringe dich ein. Thank you.
Sie will ihn zur Ehe und zur Freude stellen.
Thank you.
Lebenszeit. Easy.
That concludes our opera at 8 today on Viva la Voce. Der Traumgurge by Alexander von Zemlinsky was composed in 1906. We heard in that cast David Kubler in the role of Gurge, Patricia Rosett in the role of Gertrude, Yurida Martinez in the role of Greta, and Andreas Schmidt in the role of Hans, and also singers Zelotes Edmund Tolliver, Julian Rodescu, Susan Anthony, Machido Obata, and Michael Wolle. And the Gersenisch Orchester Kölner Philharmoniker was led by James Conn.